Servus René, wir neigen uns langsam einen langen Sommer, den Herbst zu kann man noch nicht sagen, aber draußen ist es noch richtig heiß. Wie geht's dir heutzutage? Sehr gut, muss ich sagen. Ja, Sommer ist ja noch ein bisschen und wir hatten ja eine kleine Sommerpause, wollte ich bald sagen. Und heute wieder ein gemeinsames Video. Der Cloud Junkies, wie man so schön sagt. Ja, ne, mir geht's gut. Und selbst? Auch soweit, ne? Kinder müssen bespaßt werden, Wetter draußen, der Garten. Ja, irgendwie habe ich Angst um meine Pflanzen draußen, muss ich ganz ehrlich sagen, weil irgendwie, wir hatten auch gestern einen Waldbrand hier, einen riesengroßen, angeblich wohl den größten in Nordrhein-Westfalen hier gestern mit 200.000, nee, 200.000 Quadratmeter irgendwie, also riesengroß. War ein bisschen spektakulär und haben natürlich die Daumen gedrückt, dass da nichts Großartiges passiert. Aber sonst geht's einem gut und genau, alles andere macht Spaß. Und ich habe gehört, du hast was ganz Tolles mitgebracht. Und zwar, jeder kennt es, glaube ich, so ein bisschen, mh, wenn man irgendwie eine Applikation entwickelt, wenn man Dienste laufen hat, wenn Logs irgendwo abgespeichert werden, dass man da auch es manchmal schwierig hat, ähm, die Fehlerquelle zu finden halt, ja. Und da gibt es natürlich ganz spannende Möglichkeiten, die Logs einzusehen, um hier wirklich Abhilfe zu schaffen halt und Sachen auch zu optimieren. Und ich glaube, da hast du irgendwas vorbereitet. Genau. So, also hier heute geht's natürlich um Microsoft Fabric. Und zwar ist es jetzt möglich, seine Azure Monitor Logs im Log Analytics Workspace zu mirrorn. Das heißt, wir können die Daten integrieren in Fabric und sie dann anschließend analysieren. Es gibt natürlich auch noch andere Möglichkeiten, aber das ist jetzt so, ich sage mal, eins der neuesten Möglichkeiten, um Daten praktisch in Fabric mal wieder zu bringen, wieder in Fabric, also schöne Mhm. Data-Integration. Ähm, Das Mirroring Azure Monitor in Microsoft Fabric. Aktuell im Preview, aber es lohnt sich auf jeden Fall, da mal einen Blick drauf zu werfen. Und da habe ich natürlich eine kleine Demo mitgebracht, um das Ganze mal zu zeigen und auch in Azure so ein paar Komponenten, die ich angelegt habe, wo wir das Logging praktisch, wie soll ich sagen, ja schon eingeschaltet haben. Beziehungsweise ich Mhm. habe natürlich ein fertiges Szenario. Wir wollen ja nicht warten, bis die Daten kommen, sondern wir wollen uns ja, wenn möglich, auch gleich zeigen. Ich Mhm. werde den Testaufbau trotzdem einmal machen, damit wir zumindest sehen, was wir tun können oder was wir machen müssen, um das Ganze einzurichten. Also, Ja, mega spannend. total ist easy, ist nicht so schwer, ähm, das einzurichten, und werde ich zeigen, würde ich sagen. Sehr gerne. Also wieder keine Theorie, sondern wirklich hart an der Praxis. Das ist immer super Ja, schön, dass du uns diese Use Case mal mitbringst und auch diese Demo-Umgebung einfach mal vorbereitest, damit wir auch mal zeigen können, wie das wirklich in der realen Welt aussehen kann, auf jeden Fall. Mega. Ich bin gespannt. genau. Genau, genau. So, ich würde meinen Bildschirm einmal scheren. Zack. Und wir fangen an als erstes mal mit der Dokumentation. Oh, wie langweilig. Ja, Doch ähm, Theorie. genau, doch Theorie. Ja, also es lohnt sich auf jeden Fall mal also in dieses Dokument reinzugucken, weil da sind natürlich ein paar Sachen, die entscheidend sind, was geht, was nicht geht, ne, wie das Ganze funktioniert. Auch ganz unten, ganz spannend, ich scroll mal weiter nach unten, die ganzen Considerations, ja, äh, 500 Tabellen Maximum, ne, also kein Mhm. historisches Backfill, das heißt, wir kriegen die Daten nicht rückwirkend, das heißt, sie werden eingelesen und dann sind da. Read-only, ne? Es gibt eine regionale Verfügbarkeit natürlich. So ein paar Sachen sollte man sich durchlesen, Mhm. ganz wichtig, sollte man machen, und dann das Ganze einrichten. Ja, also easy, gar kein Problem, aber sollte man auf jeden Fall einmal einen Blick drauf werfen. Es gibt hier auch ein Tutorial, was man ja durchführen kann, findet man da auch. Würden wir im Video einfach verlinken, also unten in der Beschreibung, und dann kann man sich das mal angucken. Aber okay, gehen wir los, würde ich sagen. So, als erstes gehen wir mal in Fabric. So, ich habe hier schon einen Demoaufbau gemacht. Ja, den gucken wir uns gleich an, aber vorher richten wir das Ganze mal ein. Was habe ich aber eingerichtet? Und zwar gehe ich mal in Azure und in Azure habe ich im Prinzip ein paar Komponenten eingerichtet. Die möchte ich mal zeigen. Zum einen lasse ich Logdaten von einer virtuellen Maschine in Azure in Log Analytics speichern, ja, in einen Log Analytic Workspace. Den legen wir gleich mal zusammen an.
So, und dann gehe ich mal in eine Ressourcengruppe, suche mir meine erstmal VPN. Ich habe ein VPN übrigens von meinem Zuhause hier, wo ich bin, zu Azure gebaut. Ja. Dieses VPN, der ganze Datenverkehr läuft über eine Azure Firewall, die ich auch in den Log Analytics Workspace übrigens rein, also laden lasse, also die Logs, das heißt, auch die kann ich auswerten. Und das werden wir uns gleich angucken, in Fabric, wenn wir das Ganze eingerichtet haben. Ja. Aber nur mal so ein bisschen zu wissen, was hier passiert und was hier überhaupt ist. Ja. Also ein VPN mit der Azure Firewall, mit der Policy und auch eine Azure Virtual Machine, die Logdaten in Log Analytics speichert. So, dann habe ich in meiner Ressourcengruppe, ich gehe mal zurück, Plattform, ich gehe mal hier rein, habe ich ein Log Analytics Workspace. Das ist schon der funktionale Log Analytics Workspace. Den brauchen wir gleich, um die Daten entsprechend reinladen zu können. Ich würde es aber jetzt so machen, einmal zu Demo-Zwecken würde ich einfach mal einen Log Analytics Workspace erstellen. Ja, und dann, dass man zumindest mal sieht, wie das Ganze funktioniert. Also REST Firewall, VM, das sparen wir uns natürlich, das dauert zu lange und das einrichten und so. Aber den Log Analytics Workspace und was wir davon benötigen, würde ich in jedem Falle einmal zeigen. Okay, also wir gehen hier in eine Ressourcengruppe, gehen auf Create, können wir im Marketplace einfach Log Analytics Workspace suchen oder Log Analytics reicht. Dann kommen wir hier hin, können hier reingehen, können das Ganze speichern, also erstellen. Wir machen lassen die Ressourcengruppe, wir nennen das einfach mal Log-Demo Fabric. So, gehen hier auf Weiter, also die Region noch auswählen, ne, wo man es hinhaben möchte. Einfach Next, Create und erstellen. So, das dauert ein paar Sekündchen und mehr ist das schon mal gar nicht. Dann haben wir schon mal den ersten Schritt auf jeden Fall erledigt. Also wirklich, das ist relativ easy gemacht, das geht auch relativ schnell. Wenn wir das haben, ist jetzt der nächste zweite Schritt oder dritte Schritt, ist jetzt, wenn das fertig ist, seine Datenquellen, die man wirklich analysieren möchte oder die man haben möchte, anzubinden. Das würde ich jetzt im nächsten Schritt gleich zeigen. Ja. Ist auch einfach gemacht. Ja? Also warten wir das kurz ab. Das Ganze läuft, siehst du, schon erledigt. Ne? Gehen wir mal in die Ressource kurz rein. Und wir sehen hier nicht wirklich viel. Hier sind Tables drin. Da werden wir das nachher sehen. Hier sind so ein paar Standard-Tables schon drin, ja, die du siehst. Interessiert uns erstmal nicht. Okay, was wollen wir analysieren? Wir gehen mal in die Firewall rein. Da suchen wir natürlich die Ressourcengruppe, wo die Firewall drin ist. Und die war in der VPN-Ressourcengruppe drin. Gehen in die Firewall. So, wenn wir in der Firewall sind, müssen wir nicht viel machen. Dann haben wir hier unter Monitoring, haben wir Diagnostic Settings. So, wir sehen, ich habe hier schon mal so AVW-Logs mehr oder weniger speichern lassen. Ja. So, das heißt, wir machen einfach also den Log Analytics Workspace, den ich nachher zeigen werde, wenn wir das später einmal alles eingerichtet haben. Das ist ja schon fertig hier, das nachher zu zeigen, aber wir wollen das ja einmal machen. Add Diagnostic Settings. Wir geben dem Ganzen einen Namen. Wir nennen das einfach mal AFW-Demo. Ja. Und jetzt können wir sagen, welche Logs wir hier haben wollen. Genau. Ja, wir wollen hier die Kategorie-Logs und wir wollen die Matrix haben. Wir wollen einfach alles haben. So. Auf der rechten Seite einfach den Cento Log Analytics Workspace wählen und jetzt wählst du dein Workspace aus. Gehst hier auf Demo, kannst du ressourcenspezifisch oder Azure Diagnostik. Wir lassen das mal so, wie es ist. Für den Demo reicht's. Auf Update oder Save klicken. Erledigt. Ab jetzt schreibt die Firewall die Logs in den Log Analytics Workspace. Wichtig. Ne? Okay? So, das können wir jetzt, und das dauert immer, wichtig ist, es dauert immer ein paar Sekunden, ein paar Minuten, bis das Ganze natürlich da in den Log Analytics Workspace kommt. Ja. Genau, so. Jetzt können wir noch weitermachen. Wir können auch die VM machen, sparen wir uns das. Aber ich werde das gleich mal zeigen. So, jetzt wollen wir als nächstes das Ganze mal simulieren. Und zwar habe ich habe ich ja gesagt, eine VM, auf die ich mich einloggen kann, die praktisch über die Firewall erreichbar ist. Ja, das heißt, ich würde mich jetzt mal einloggen. Das ist relativ
leicht. Ich gucke mal nach meinem Dings hier. Warte. So, da klicke ich mich mal ein. So, kann ich ja mal mich einloggen. Ich logge mich ein und dann geht der Datenverkehr über die Firewall, damit wir auch was sehen gleich. Ja? Klar. Machen wir auf Continue. Continue. Das siehst du jetzt nicht, weil ich das hier im Hintergrund mache. Ich würde jetzt aber die VM einmal zeigen. Ja. Warte, damit auch alle sehen, dass ich mich wirklich in eine VM eingeloggt habe. Hier ist die VM, ja, also ne, im Prinzip. Ja. Mal ein bisschen kleiner. So, das ist die VM. Da habe ich mich jetzt drauf eingeloggt. Du generierst jetzt quasi gerade Logdaten, ganz Traffic. einfach. Ja. Traffic, genau. Damit Ja. wir auch gleich was sehen. So, das heißt, das generiere ich. Jetzt kann ich hier natürlich alles möglich machen. Also jeglicher Datenverkehr läuft über die Firewall und sowas wird natürlich getrackt. Geht über Port 3389, also RDP. Okay? Kann ich mich wieder ausloggen, beziehungsweise hier wieder rausgehen. Das ist jetzt nicht entscheidender Punkt. Wir machen Sign Out. Okay, wir haben also Logs erzeugt. Okay? So, nächster Step. Um das ein bisschen weiter zu spinnen. Wir gehen auf Fabric. Das ist meine Maus. Da ist sie. So, auf Fabric. Und legen jetzt mal einen neuen Workspace an. Ich will das ja ein bisschen separat halten. Bevor wir uns das hier gleich mal angucken, legen wir den einfach an. WS Demo Fabric. WS Demo Fabric. Wählen hier unten unsere Trial aus, machen Apply und fertig. So, jetzt wollen wir natürlich ein Item erstellen für dieses Monitoring. Da gehen wir auf New Item. Suche nach, hier ist es schon, ich suche mal nach Mirror. Da ist es zwar schon in meiner Vorschau, ne? Aber hier findet ihr das. Bin ich Azure Monitor, wo ist es? Bin ich blind? Sehe ich es nicht oder bin ich blind? Machen wir mal so. Da ist es hier. Mirrored Azure Monitor Preview. Da klicken wir mal rauf. So, dann kommt das Fenster. Also ein Einrichtungsfenster, wie du es kennst, Joris. Easy going. Dann kannst du entweder die existierende Verbindung wählen oder ich wähle eine neue Connection. Und jetzt brauchen wir einmal die Log Analytics Workspace ID und entsprechend ein paar Sachen. So, die Workspace ID findest du hier. Ich gehe mal an den Log Analytics Workspace. Den suche ich mir hier kurz mal raus. Moment. So, geh da rein. Das ist die Demo Fabric, was ich gesagt habe. Und das ist diese Workspace-ID hier. Okay. Die einfach kopieren, reingehen, wieder in Fabric, hier raufgehen. Gib mal den einen vernünftigen Namen. Machen wir Fabric, oder nehmen wir Log Fabric, damit ich die nachher auch wieder löschen kann. Log-Fabric -Demo. Jetzt muss ich entscheiden, ob ich einen Organizational Account nehme, einen Service Principal oder eine Workspace Identity. Ich mache es mir jetzt richtig einfach. Ich nehme einfach meinen Account, klicke auf Sign In, log mich hier einfach ein. Und dann sollte das eigentlich gleich klappen, eingeloggt. Wir gehen auf Next. Jetzt muss ich meinen Catalog Scope wählen. Also anscheinend ist da auch noch nichts drin. Deswegen not to mirror yet. Also ist aktuell wahrscheinlich noch nichts drin. Klick auf Next. Gib dir noch mal einen Namen. Nenn das einfach mal Firewall jetzt. Gleichzeitig kann ich einen sogenannten Create Event House Endpoint machen. Das heißt, ich kann mit KQL das Ganze analysieren und ein Realtime-Dashboard drauf bauen. Okay. Ja, das würde ich auch nochmal zeigen. Gehe auf Create. So, dann dauert das einen Moment. Dann kommt hier gleich hoffentlich dieser Endpoint, die Tabellen. Das wird alles einen Moment dauern jetzt. Das kann bis zu 15 Minuten dauern. Deswegen habe ich es ja vorbereitet, dass wir uns das gleich angucken, wie das da aussieht. Aber im Prinzip das ist alles. Mehr muss man gar nicht machen. Ne? Also wir können ja mal refreshen. Aktuell ist es nicht so. Wir gehen mal in meinen anderen Workspace und gucken uns das Ganze an. Beziehungsweise wir gucken uns doch mal das hier an. Du siehst, er hat ein Event House gebaut, ein Analytics Endpoint, also ein SQL Endpoint und eine KQL Database dahinter. Ja? Die wird dann automatisch mit erstellt, wenn du dieses Item erstellst. So, und jetzt gucken wir uns das Ganze mal im Azure Monitor, also in der anderen Workspace an.
So, hier gehe ich mal in die Azure Logs, also so habe ich es genannt. Du siehst hier die Tabellen. Mhm. Ja? Du siehst hier auf der rechten Seite, wann zuletzt synchronisiert worden ist, der Daten. Ja, und jetzt kannst du hier theoretisch Edit Data Selection wählen. In dieser Edit Data Selection kannst du sagen, Automatically Mirror Future Tables. Standardmäßig, glaube ich, ist dieser Haken aus. Aber man kann das machen. Das heißt, wenn neue Tabellen zukommen, die in dem Log Mhm. Analytics Workspace kommen, dann wirst du das hier finden. Okay. Ne? Also die werden dann automatisch hinzugefügt. So, das Ja. lassen wir, brauchen wir nicht. So, dann hast du hier oben rechts die Möglichkeit, die ganzen in einem Event-House zu analysieren oder in einem Analytics-Endpoint zu analysieren. Also Okay. die Daten, die da kommt. So, jetzt machen wir Folgendes. Gehen wir mal in den Analytics-Endpoint und suchen uns mal die Tabelle aus. Und zwar die Tabelle Azure Diagnostics hier. Da wird jetzt praktisch die Firewall-Logs reingeschrieben. So, wenn wir das jetzt mal hier Query machen, wir machen uns das einfach, vielleicht mal Top 100, dann kommt hoffentlich gleich auch Daten. Mhm. Du siehst dann, was hier passiert. Ja, du siehst auch, hier ist eine Menge, ne? Also Ja. ist auch viel vielleicht Zeug drin, das nicht so ganz interessant ist, aber ihr könnt ja mal eine Where-Bedienung schreiben. Wir machen mal Destination Port gleich 3389. So, du siehst, Ja. von meinem Rechner über den Source Port, Destination Port 3389, die Action, die dahinter steht, ist allow. Es ist erlaubt Mhm. in der Ja. Firewall und dann geht es immer weiter. Ne? Wann das passiert ist und welche Ressourcengruppe. Also die Firewall protokolliert das alles in Log Analytics Workspace und den kann ich hier jetzt mehr oder weniger darstellen. So, und Ja. jetzt hat man natürlich richtig, richtig coole Möglichkeiten. Wir können Dashboards draufbauen. Mhm. Wir können da im Prinzip Analysen fahren, von welchen Ports, wie viel Denies, also wie viel wird abgelehnt, wie viel hat das Ganze, ja, also im Prinzip können wir das Ganze protokollieren. Hier in Fabric. Wichtig ist zu wissen, dass natürlich diese Log Analytics Workspace immer eine Retention hat. Also irgendwann laufen die Logs, können sie auslaufen, das heißt, sie sind dann Mhm. weg. Das heißt, wir müssen sie wegspeichern. Wichtig, ganz wichtig, um das zu machen. Ne? Also, im Prinzip, du siehst selbst, richtig coole Geschichte mit Ja. Zeit, wann das generated ist. Ne? Also du hast genau die Möglichkeit, das zu sehen. Ich habe ja gesagt, ich habe es auch für die VM gemacht. Ne? Und das finden wir Mhm. unter Event. Da können wir hier reingehen in Event. Und dann können wir hier mal suchen. Ich glaube, können wir hier suchen. Service Control, Windows Logon. Einfach mal auswählen und sehen wir, wann wir uns eingeloggt haben. Mit meinem Mhm. Benutzer. Ne? Welche Benutzer? Ne? Ein User Login müsste irgendwo sein. Ja, Also richtig, es ist richtig mega, spannend. mega. Vor allen Dingen, bist ja, wir wissen ja alle, ne, dass man gläsern ist, egal, sobald man am Rechner sitzt halt, Ja, ne, und irgendwie eine Connection irgendwo hat, kann man alles zurückverfolgen. Aber klar, bei mir im Kopf ging natürlich gerade in Kombination mit Foundry wieder einiges durch den Kopf halt, ne, du könntest ja dann wirklich in der IT-Abteilung deinen eigenen ja, Sprachbot quasi deployen, ja, mit Quelle der Logdateien quasi, ne, und kannst mit dem ganz normal quatschen oder kannst ja auch warnen lassen, wenn irgendwie ein Event durchgeführt wird oder gestartet wird, ne, dass du dann immer am aktuellsten Stand natürlich bist halt, ne. vollkommen richtig. So, und wenn du das Ganze hast, habe ich jetzt mal aus Spaß einfach mal ein Dashboard gebaut. Das ist nicht hübsch. Das ist auch Mhm. ohne Sinn und Verstand. Wirklich. Also seht's mir nach. Da muss man nicht, das ist nicht schön und das ist auch mehr oder weniger jetzt auch nicht wirklich brauchbar. Aber um zu zeigen, ein Realtime-Dashboard mit praktisch mit Realtime. Und das ist Mhm. richtig cool. Dauert einen Moment, bis das lädt. Und dann kannst du gleich alles sehen. Also ein paar Sachen sehen. So eine Tabelle hier, welche Quelle, welche Mhm. Destination, welcher Port. Hier siehst du die Connections, welche Connections wie viel haben. Hier unten kannst du sehen, so eine Heatmap, was passiert, wie viel Uhr. Das ist alles nicht schön formatiert. Also wie gesagt, seh es mir nach.
so ein paar auch Connections, ne, wie Verbindungen. Also du kannst hier jede Menge machen. So, und jetzt kannst du weiterspinnen. Du kannst es in Power BI schieben, theoretisch. Mhm. Dann kannst du richtig gute Dashboards bauen und Analysen darauf fahren. Ne? Das ist also auch easy zu machen, wenn man das sich überlegt. Da geht man einfach hier rein, also in diesen SQL Endpoint, der hier ist, ne? SQL Endpoint, und sagt New Semantic Model, und darauf würden wir dann, also erstmal wählen wir die Tabellen aus, geben denen einen Namen, und darauf können Mhm. wir dann einen unserer Dashboards bauen. Mhm. Also, ne, also Prinzip ist das hier, man muss natürlich das Ganze erstmal schön machen. Das heißt, diese ganzen Tabellen, wie du hier siehst, Joris, Mhm. die sind nicht sehr schön. Ne? Also du siehst ja hier, wenn man die Diagnostik aufmacht, da sind natürlich auch viele ja, Nullwerte drin. Das muss man erstmal alles filtern. Ne? Also alles, was irgendwie unnötig ist, was du nicht brauchst, kannst du hier rausfiltern. Ne? Genau. Also das ist eine Möglichkeit. Und ja, man hat noch unendliche Möglichkeiten. Man kann zig Quellen anbinden und die hier visualisieren. Das ist wirklich spannend. Ne? Ich wollte gerade sagen, ich meine, wir hatten ja mal das die Realtime-Demo deiner PV-Anlage zum Beispiel halt, ne? Ja, Also da gibt's ja Unmengen an Use Cases, die man ja dann wieder heranziehen kann, um einfach solche Analysen zu fahren halt, ne? Das ist, ja, ja, genau so sieht's mega. aus. Und im Prinzip, wir können ja mal gucken, ob mittlerweile was synchronisiert ist. Wenn nicht, ist das jetzt auch nicht schlimm. Da, guck an. Azure Diagnostics. Hm. Gehen wir hier mal rein. Wir gucken uns den Event House Endpoint auch gleich nochmal an. Es kann sein, Ja. dass das hier noch ein bisschen rumspinnt jetzt. Tut's nicht. Können wir mal hier reingehen. Auch hier werden, denke ich, schon ein paar Daten drin sein, wie du siehst. Ja, guck an. Ne? Hier sind auch ein Mega. paar Daten drin. Ne? Ja. Welche Ruhe, was hier, von wo das kommt. Ne? Also das ist schon sehr, sehr spannend. Aber spannend finde ich auch, dass immer ein sogenannter Event House Endpoint generiert wird, den wir hier auch nutzen können. Hm. Den Event House Endpoint. Und dass Daten automatisch da reingestreamt werden und wir diesen nutzen können mit KQL, also mit der Abfragesprache, und sagen können, wir können ja mal diese Shortcuts, das wird nämlich Shortcuts, werden das. Also die werden nicht als Tabelle reingeladen, sondern als Shortcuts zu der Hm. Mirror Database. Und jetzt kann ich hier drauf natürlich auch alles Mögliche an Analysen fahren. Ne? Das muss man natürlich ein bisschen schön machen, alles. Das ist auch alles nicht schön, aber grundsätzlich auch machbar, das entsprechend dann zu verarbeiten in einem Gold, Silver, beziehungsweise Bronze-Layer. Natürlich andersrum, Hm. Bronze, Silver, Gold-Layer, oder auch, wie man das gerne möchte, das einzustellen. Also, wenn du jetzt eine Query hast, zum Beispiel, wir können ja mal hier, ich mache das mal alles weg hier, lösche ich mal raus, das mal zu zeigen, Count, Shortcut Name wäre Azure Diagnostics. Habe ich es richtig geschrieben? Ich hoffe ja. Wenn nicht, 24 Zeilen. Ne? Also im Prinzip habe ich richtig geschrieben. Genau, so würdest du es abfragen. Du kannst so echt Millionen, Tausende von Zeilen relativ schnell abfragen, weil Calculate dafür echt gemacht ist. Ja. Ja, das ist Mirroring, also für Azure Monitor Data in Fabric. Ne? Es wird ein Preview, kann sich noch Ja. verändern, ist aber Okay. richtig cool. Du hast vorhin das Thema angesprochen, dass die Daten weggespeichert werden müssen halt, ne? Die Logdaten halt, damit sie sonst nicht verloren gehen, tatsächlich, weil immer neu hinzukam. Hast du da eine Größenordnung irgendwie, wie viel da das System verarbeiten Ähm, kann? das liegt an den, ich sag mal, das liegt an den Retention-Zeiten des Log Analytics Workspace. Okay. Ne? Du kannst halt im Log Analytics Workspace sagen, die Tabelle bitte nach 30 Tagen, so eine Retention, alles was größer als Okay. 30 Tage ist, löschen. Du kannst das alles einstellen. Mhm. Und das Mirroring ist ja ein Mirroring, das heißt, es ist immer 1:1 Kopie. Ja. Sollte man dann die Daten verarbeiten und entsprechend dann benutzen. Das sollte man für Ad-Hoc-Analysen ist das cool, Mhm. aber man sollte das so machen, auf jeden Fall. Das Cool. wäre wichtig.
Weil Ja. sonst verliert man Daten und man kann das ja auch in Lakehouse speichern oder auch in ein Eventhouse, wenn man will, mit Notebooks etc. pp. Das sollte man auf jeden Fall machen. Weil sonst hat man nachher vielleicht mehr oder weniger ja, Verluste und das sollte man ja nicht haben. Ja, klar, natürlich. Genau. Ne? Nee, aber mir schwirren da schon wieder so viele Use Cases durch den Kopf. Ja. Aber klar, Logdateien zu analysieren sind eigentlich überall notwendig. Ja, wir haben ja Massen an Daten. Ja. Ja, die müssen wir nur anzapfen und dann visuell einfach darstellen. Ja. Und Genau so Aktivitäten sieht's hinterlegen. aus. Ja, mega. Richtig. Genau. Cool. Und das ist eine Neuerung, die gibt es noch gar nicht lange, tatsächlich. Und dachte ich mir, das muss ich direkt mal aufgreifen, weil das ein cooles Thema ist, weil Azure Logs kann man natürlich auch mit Drittanbietern alles visualisieren. Also da gibt Hersteller, da braucht man nicht drüber reden. Aber wenn Ja. ein Unternehmen sein eigenes Dashboarding bauen möchte, seine eigenen Sachen bauen, ist das eine coole Möglichkeit, das Ja. Ganze zu machen. Definitiv. Ne? Und du hast dich jetzt, glaube ich, so oft vorhin entschuldigt, ja, was deine Dashboards angeht. Ich glaube, uns ist allen bewusst, wer einmal damit rumhantiert hat. Ich habe selber mal ausprobiert, ja, in Fabric. Da muss man Zeit mitbringen halt, ne? Zeit, Geduld, man muss Ideen sammeln, wie kann man was anordnen, welche Zeitlinien, Zeitsträhle möchte man da darstellen, was geht überhaupt, und da braucht man einfach Zeit, damit es richtig charmant und schön ist. Und von daher, aber man hat dann alles auf einem Überblick, ja, und kann sich warnen lassen, etc. Ich finde das einfach mega und finde ich mega cool. Danke auf jeden Fall erstmal. Das war richtig Gerne, cool. gerne. Zumal, wenn man jetzt Warnungen haben will, kann man den Activator nutzen. Ja. Und der Activator gibt eine Warnung aus, pass mal auf, hier IP-Adresse XY hat zum 100.000. Mal versucht, da ranzukommen. Also man hat viele, viele Möglichkeiten. Klar braucht man da wieder für Fabric, braucht man auch eine Kapazität. Aber wer vielleicht sowieso im Datenumfeld sich mit Fabric beschäftigt, für den ist das eine super Ergänzung, das Ganze zu machen. Und also meiner Meinung nach, nie war es einfacher, Daten, was den Azure Monitor angeht und die Log Analytics Workspaces zu bekommen. Also easy. Wirklich einfach. Ja. Und man hat es ja auch gesehen, du hast ja auch vorhin gezeigt, wenn man erstmal rumexperimentieren kann, einfach die Free-Version von Fabric nutzen halt, ne, kostet kein Geld. Genau. Meines Wissens, wie gesagt, ich habe es ja selber, läuft es nie aus, sofern man da nicht fett Dart drüber schickt halt, ja. Wo Microsoft dann auch Geld sieht. Von daher kann man da ausführlich testen und es dann wirklich für sich entscheiden, macht Sinn, macht es keinen Sinn, baue ich da auf eine Dienstleistung auf für unsere Kunden oder halt nicht. Ich glaube, da kann jeder sich jetzt neu erfinden und wirklich auch neue Services generieren, aus meiner Sicht. Ja, genau, so sieht's aus. Ne? Ganz einfach. Spannend. Cool. Okay. Ja. Das wäre es gewesen. Auf jeden Fall. Reicht ja auch. Ja. Wir sind wieder, unser Horizont ist wieder weiter geworden, was immer schön ist, wenn wir was zeigen. Und aber wann das natürlich in General Available geschaltet wird, weißt du noch gar nicht halt wahrscheinlich, ne? Was in der Preview noch ist, ne? Ja. Genau, ist auch relativ kurz in der Preview tatsächlich. Nein, kann ich nicht sagen. Aber ich vermute, dass die natürlich an diesem, ich sag mal, an diesem Mirroring noch natürlich ein bisschen feilen werden. Also sprich, das besser machen. Da gibt es so vielleicht auch ein paar Fehler, die noch kommen, die man noch ausmerzen muss. Ja. Aber wie gesagt, lassen wir uns überraschen. Vielleicht zur FabCon in Barcelona. Wird's vielleicht, wer weiß. Weiß man nicht. Ne? Was für coole Sachen kommen zur FabCon. Ne? Meistens werden in Amerika und in den USA natürlich die größeren Highlights gelauncht, wie man so schön sagt. Aber grundsätzlich kann es natürlich auch sein, dass das eine oder andere auch in Europa angekündigt wird. Dann wäre natürlich schön. Und wir werden sehen. Nee, solche Events werden ja auch gerne mal genommen, um solche Highlights dann wirklich halt kundzutun. Von daher, warten wir es ab, lass uns überraschen. Microsoft ist immer für Überraschungen gut, definitiv. Definitiv. Sehr schön. Alles klar. Cool. Mega. Gut. Dann vielen Dank, René, für die heutige Aussicht, mehr oder minder. Wir haben schon vieles wieder vor, was wir nächstes Mal wird, glaube ich, was aus Fabric, beziehungsweise Foundry. Es gibt neue Mai-Modelle von Microsoft, die würde ich gerne mal präsentieren, gucken, was sie alles kann. Von daher hier mal ein kleiner Ausblick, was wir als nächstes vorhaben. Genau. Danke dir erstmal
Und ich sage von meiner Seite Daumen hoch, bitte kommentiert, wenn ihr irgendwas anders seht, wenn ihr irgendwas mal anders gezeigt bekommen wollt von uns. Das wird uns extrem helfen. Und ich sage schon mal Servus. Alles klar, danke Joris. Von meiner Seite auch ein gepflegtes Tschüss und abonniert den Kanal, lasst einen Daumen hoch, ja, das freut uns, kommentiert und ja, wir würden uns freuen, wenn wir uns das nächste Mal wiedersehen bei den Cloud Junkies und haut rein.